Gehen wir dann zu dem Teil, zu dem spannenden Teil unserer Veranstaltung, der dann die Herren hier, Eri Bömmel-Lückerath, Hartmut Pries und Wolfgang, ich würde euch dann gerne bitten, auf das Podium zu gehen. Schön, ja. So, meine Damen und Herren, ich hoffe, Sie sehen mich auch und aber die Herren vor uns, Monster, Landslichter von allen übrigen in den Film aufgezeigt. Ich frage einfach den Wolfgang mal, ich gehe einfach so in medias res. Wolfgang, hattest du damals zu deiner Zeit, das hat jetzt gar nichts mit Fußball zu tun, hattest du damals zu deiner Zeit mit den Blackfoes Kontakt? Also Kontakt hatten wir weniger, aber ich habe alle Platten von ihnen gekauft. Ja, ich war derjenige. Ist der in Ordnung jetzt? Bevor ich jetzt mal weitere antworten wollte, würde ich gerne den Herrn nach vorne bitten, der mir Bilder gegeben hat, angeblich zu meiner Hochzeit. Kommt so mal bitte her, aber das ist eine ganz andere Hochzeit. Ja, das hat mir bereit. Ja, okay, nee, nur. Wolfgang, jetzt noch mal die Frage. Du kanntest die, also du hattest auch mit denen Kontakt, kannst du mal sagen, wie dieser Kontakt damals aussah? Also ich glaube nicht, dass wir sehr engen Kontakt hatten. Ich habe gesehen, dass ich im Fußball weiterkomme und die Blackfoes haben gesehen, dass sie ja, in der Musik eine große Rolle spielen. Und das ist ihnen ja auch gelungen und ich kann ja auch von mir sagen, das ist auch bei mir gar nicht so schlecht gelaufen. Also der hat ja vorhin schon zu verstehen gegeben, der hat sich gefreut, dass er jemanden hatte, nicht bei die Platten also abgekauft hat. Aber er hat heute Abend also festgestellt, wie das gewesen ist. Ich kann mich gut erinnern, dass der Wolfgang wie jeder andere auch in diesem Alter war Gast im Rheinhotel war und wer nicht gewusst hätte, wer es wäre auch nicht drauf gekommen, ist auch nicht notwendig, da ging es um ganz andere Dinge, da war der Sportplatz rein, und da waren die Gesichter, da waren die Jugendlichen aus Potsdam, da war einer für uns, wie alle anderen auch. Und das finde ich natürlich gut, dass er nicht auf den Senfstadt eingetragen worden ist, sondern sich genauso gegeben hat wie alle anderen, auch wie das selbstverständlich ist. Aber auf die Weise sind wir über die Jahre in Kontakt geblieben oder Freunde geworden. Da wollte ich nochmal sagen, dass ihr mir eine ganz, ganz große Freude gemacht habt zu meinem 50. Geburtstag, als wir da eine Schiffstour gemacht haben und ihr da die Musik geboten habt und das war ganz, ganz großer, ja, Zirkus hätte ich mal gesagt. Der Uwe Seeler, der war sowas von euch begeistert und dem habt ihr sogar beigebracht, Kölsche Töne zu singen, ja? Könnt ihr euch noch daran erinnern? Fällt ihr jetzt wieder ein, ja? Ja, also Uwe Seeler, die Blackfoes sind ja natürlich in Nordrhein-Westfalen und weit auch über die Grenzen hinaus bekannt, sogar in Hamburg. Und Uwe hatte immer auch schon was von den Blackfoes gehört, aber als er selber Mitglied eurer Band wurde, dann das hat ihm doch sehr gut gefallen. Ja, kann ich doch eins dazu sagen. Ich glaube, das ist bei den Sportlern auch eine andere Generation von Menschen und Sportlern. Bei einer Veranstaltung, die der DFB in der Arena gemacht hat, als es darum ging, dass Deutschland die Fußballweltmeisterschaft 2006, und zwar ein paar Jahre vorher, 98, 99, so um den Dreh muss das gewesen sein, da war alles, was im Fußball angelangt hat, in der Arena, und da wurde eine Fernsehveranstaltung auf Deutschland, bewarb sich offiziell darum, wir wollen die WM 2006 haben. Und in den Katakomben, da habe ich mich verirrt, das ist mal nicht auf die normalen Ränge geht, in die Arena muss damit rechnen, dass sind Gerippe oder Halbtote sind, weil Leute sich da einfach verlaufen, sich gefunden werden und verhungern. Und während ich darum irrte, öffne ich eine dieser schweren Eisentüren und renne in Fritz weiter. Ich dachte, mein Gott, jetzt begegnen uns hier an diesem schrecklichen Ort, aber dass ich das mal wieder erleben kann, dass ich sie hier sehe,
freut mich ungemein, weil Fritz Walter war, wie alle Jungs in unserem Alter eingeladen wurde. Ich sagte zu mir, für dich bin ich der Fritz. Das wäre, also von der Generation der Menschen und der Sportler zu sprechen, es waren andere Typen. Wenn das mit dem vergleicht, die heute unterwegs sind, schätze ich, dass ich die Alten kennengelernt habe, die sind mir ganz erklären. Na, wunderbar. Also auch wenn man den Film gesehen hat und wenn man jetzt nicht mal dieses Gespräch hört, dann hat man fast den Eindruck, der Uwe Seeler, der hat beim ersten FC Köln gespielt. Aber der hat in Wirklichkeit, glaube ich, beim HSV gespielt. Ne? Ist wahrscheinlich damals hat man das noch damit verbunden. Das war recht lange. Damals hat man so etwas damit verbunden, und zwar recht lange. Da kam nicht einer auf die Idee zu sagen, ich suche eine neue sportliche Voraussetzung, was heißen soll, das ist hier sehr laut, aber vielleicht nicht. Damals wurde nicht schnell gesagt, ich suche eine neue Herausforderung sportlicher, das heißt, ich brauche ein anderes Bankkonto. Uwe Seeler ist sein ganzes Leben lang im Verein verbunden geblieben, wie Wolfgang. Ich sagte, es waren andere Menschen, andere Sportler. Und ich sage es nochmal, weil es vielleicht gerade nicht verstanden worden ist, ich bin froh, dass ich diesem Typ von Menschen und diesem Typ von Sportlern begegnet bin. Die sagen mir eigentlich mehr. Alles klar. Dem einen sitzen Sie heute Abend. Ich würde gerne den Eri mal fragen, ja, ich möchte damit auf die Porzer-Zeiten wieder zurückkommen. Eri, wir haben das ja vorhin sehr eindrucksvoll gesehen. Und damals war in Porz also doch wohl eine ganze Menge los. Ich komme nachher nochmal auf das Interview mit euch beiden zurück, was Böhme Lückerath dazu sagen hat zur Porzer Szene. Aber dich würde ich jetzt gerne nochmal fragen, war damals in Porz wirklich so viel los, wie das also hier vorhin dargestellt wurde? Ja, ich denke mal schon. Also ich kann mich erinnern, dass im Rheinhotel im Vater Rhein, wenn am Sonntagabend Schluss war, wie lange durften wir spielen? Bis 11? Ich weiß nicht mehr genau. Du kannst ein bisschen lauter machen, ist auch bis 11, da war Feierabend und alle Bands, man kannte sich halt so untereinander, auch die ganzen Kölner Bands. Ich habe mal gelesen, dass es in der Zeit, Ende der 60er Jahre, so im Großraum Köln insgesamt 700 solcher Kapellen gab. Und viele davon, wenn dann Feierabend waren, war das Rheinhotel so ein Sammelpunkt. Da hätte man dann letzte Kölsch miteinander getrunken, sich ausgetauscht, erzählt und auch schon beraten, wer muss wieder zum Bund, wen braucht ihr, braucht den Bassisten, braucht den Schlagzeuger, braucht den Dann, da war wie eine Pause, wie eine Musikerpause. Und wie gesagt, dann haben wir dann die Gerti so lange gequält und geärgert und mit Peter, bis uns quasi rausgeschmissen haben und wie das auch gesagt wurde vom Olli im Film eben, wenn es dann schöne, laue Sommernacht war, haben wir uns mit der Gitarre noch unten am Rhein gesetzt und bis die Sonne aufging, da weitergemacht, Spaß hat getrunken und gesungen und ich bin dann das öfter wirklich von da aus direkt zur Arbeit, aber halb besoffen, nicht ganz. Nein, es war schon ein Schmelztiegel und dann, ja, ich denke, spielte eine wichtige Rolle in dieser Laden, ja. Ja, da sagte Böhme Lückerath vorhin in diesem Interview, das wir freundlicherweise sehen konnten, die wichtigsten Bands, die damals zu der Zeit, die seien also aus Porz gekommen. Also die wichtigsten weiß ich jetzt nicht. Also zumindest, man sagt so, da haben sich eben viele Musiker gerne getroffen, wie der Erika erzählte. Und durch die Vermischung der einzelnen Bands sind vielleicht dann übrig geblieben, und zu denen eben auch wie die Blacklist gehört. Und die wichtigsten waren keine schlechten. Natürlich, wer da spielte im Rheinhotel, der war schon sehr bekannt, das war eine große Ehre. Man musste auch vorspielen. Also selbst ich mit meiner Band, die kannten wir aus Rad, Köln, Rad Rheuma, ne, Rheuma war ja Porz und Rad war Köln. Da konnte man sich so richtig entscheiden, gehören wir zu Köln, gehören wir zu Porz. Aber gespielt und Musik macht man gerne in Porz, nämlich in der OT, Obstraße. Und dann musste man vorspielen und wir hatten auch das Glück, einmal vorspielen zu dürfen und waren dann auch engagiert von der Gerti, eben Vater reinzuspielen. Und das galt schon weit. Wer da spielte, ähnlich wie ein bisschen Bild, das war nur eine Band. Insofern dazu eben was gute Bands waren oder nicht. Es gab ja auch linksrheinig gab es ja auch sehr viele tolle Bands. Ja. Dann gab es natürlich damals, ich glaube, das habe ich auch mit Olli. Das ist gar nicht da. Ich habe geschrieben, Erinnerung verklärt natürlich ein bisschen. Die eigentlich erste richtig gute Band
die hervorragende Musiker hatte und die dann auch noch weiter in anderen auftauchten, war die Firebands aus Köln, die in Ehrenfeld spielten, die als erste eine Platte gemacht haben und ganz hervorragende Musiker hatten. Und einer von denen, der übrig geblieben ist, der Andy Marks, spielte dann mit Rainer zusammen. Wir haben vorhin das Album gesehen, Child of Never Ending Love von Reinhard Pietsch, und der ist dort aufgetaucht. Diese Band war eigentlich die erste von den vielen Kölner Bands, die Musik gemacht haben, die den Anspruch erheben konnte, wirklich gute Musik gemacht zu haben, kreativ wurde. Sie haben zuerst zu viert gespielt, dann kam einer aus Berlin dazu, Michael Kugel, der ihnen dann bald wieder von der Fahne gegangen ist, und der wurde später Sänger der Los Bravos, die vielleicht in älteren Herrschaften noch bekannt sind, die Black is Black gesungen haben und damit einen Welthit hatten. Und das wird, viele solche Sachen werden etwas vergessen, wenn man die Kölner Vergangenheit in der Musik von verschiedenen Standpunkten aus beleuchtet. Unterm Strich bleibt eins: Es gab viele Zentren wie das Rheinhotel, das war auch gut so. Auf die Weise war in Köln und um Köln herum überall etwas los. Und wenn man nach Dormagen gehen wird oder nach Frechen oder nach Rondorf, findet man überall Läden wie das Rheinhotel, die Zentren waren, wo sich die Musiker getroffen haben. Und das Wichtige ist nicht, dass die Nase vorn hatte, sondern überhaupt, dass die Musik einen Platz hatte. Wenn man das mit den jungen Bands von heute vergleicht, lebt die in einem Elendsland. Da hatten wir es viel besser. Wir hatten die Möglichkeit, auf die Bühne zu gehen, zu spielen, zu lernen, daran zu wachsen, haben die jungen Musiker heute ganz großen Kummer mit. Ich kann mal auf den Film abgeben. Jone, die haben da vorhin eine wunderbare Nummer gehört von Rainbow von Reinhard Pietsch, gesungen von Wolli Emperhoff und Herbert Ehle, der heute Abend auch unter uns ist. Das war damals eine Musikergruppierung, die also hohe Ansprüche stellte, sagen wir mal, an den musikalischen Zeitgeist, der damals war, muss man auf jeden Fall sagen. Und auf der anderen Seite waren natürlich die Blackbirds. Ich nenne das mal ein bisschen umschrieben mit Folklore, was die Blackbirds damals machten. Gab es damals eigentlich zwischen den verschiedenen Bands, gab es da auch unterschiedliche Meinungen oder vielleicht sogar Spannungen, weil das ja doch eine auch sehr unterschiedliche Musik war, die dort dann präsentiert wurde. Kann ich darauf antworten? Wirklich sehr lange und intensiven Kontakt genau diese Frage auch außerhalb der Gruppen diskutiert wurde. Es ist gut, dass sich das getrennt hat. Der Rainer wollte unsere Wege gehen und wir wollten unsere Wege gehen. Letzten Endes hat ja jeder auf seinem Weg Erfolg gehabt und zusammengeblieben. Wir hätten nie im Leben zusammenbleiben können, weil das, was er vor Augen hatte, nicht das war, was wir wollten. Wir sind, wenn man will, einen bescheidenen Weg gegangen mit ganz anderen Inhalten. Er hat eine Karriere besucht und auch gefunden, die ein sehr aufreibendes, arbeitsintensives Leben erfordert hat. Und wie glücklich er da geworden ist, das kann er eigentlich nur selber beantworten, heute leider nicht mehr, weil er gestorben ist. Aber es war ein immer neuer Sprung von Erfolg zu Erfolg bis hin nach Stockholm. Dass das einer hier aus Ports machen würde, war ja unvorstellbar. Und man kann gar nicht genug Respekt davor haben. Aber wie glücklich ihn das Leben gemacht hat, das ist eine sehr schwer zu beantwortende Frage. Unterm Strich hat jeder seine Werte gehabt. Ja, ich möchte da auch was zu sagen als Boxer. Der Aberglaube, dass es von einem Tag auf den anderen, so Beatmusik, Beats und Stories und wie sie alle hießen, und dann ab Tag X Schalter rumgeritten an die Blacklist daran, das stimmt gar nicht. Das war eine lange Phase, das hat auch lange gedauert. Also ich glaube, wir haben noch fast 5 Jahre parallel. Blacklist war eigentlich anfänglich für uns ein Spaß. Als wir den Riefkocher-Walzer aufgenommen haben, wir hatten mit Karneval im Grunde gar nichts am Hut. Ich wusste gar nicht zu der Zeit, dass es überhaupt so etwas wie Sitzungen oder sowas gab in Köln. Für mich ging Karneval wie für jeden Otto-Normalverbraucher wieder fast nur und an, war Rosenmann oder Spesen mit dem Echte kurz am engen Aschermittwoch und das war es dann. Das Karneval in Köln, in Sälen, wie in Gürzenich und solchen, dass es da Veranstaltungen gab, Sitzungen, wo man auch sitzen musste, gab, das wusste man. Das haben wir alles jetzt in Blacklist kennengelernt in den ersten Jahren. Und wir hatten im ersten Jahr, und du kannst mich dann später berichten, ich glaube 70 Auftritte oder was, das wurde dann immer mehr.
Und aber parallel zu diesem Blackfist-Wachstum haben wir uns in der Hinterhand immer noch diese Big Band erhalten, weil wir wollten eigentlich Popstars werden und kein Karnevalssieg. Ne? Aber wir merken dann so im Laufe der Jahre, so nach dem zweiten Jahr, dritten Jahr, wenn wir dann Veranstaltungen, wenn wir abends Konzerte oder verpflichtet worden sind zu irgendwelchen Festivitäten, Firmenfeiern oder so was, kippte das immer um. Wir konnten uns auf Englisch die Stimme aus dem Hals singen, bis wir keinen Ton mehr rauskriegten. So, und dann irgendwann spätestens nach 2 Stunden kommt dann der Veranstalter, jetzt hört ihr mal, tut doch mal wie schöne kölsche Liedchen hier das mal ab, könnt ihr da nicht mal ein bisschen davon so. Und dann haben wir das immer mehr, das wurde, na irgendwann kippt es um und dann sind wir eigentlich blöd. Was tun wir, lernen wir krampfhaft englische Texte und schwere Harmonie, dann will ja keiner hören, ne? Und irgendwann haben wir gesagt, jetzt reicht's. Und dann, ich glaube 75 war dann erst das, und dann haben wir gesagt, also Blackfist Forever und dann andere haken wir mal ab, wir werden nie Popstars, und der Graham Bonny hat das auch gesagt. Ja, ich kann mich an die Zeit damals noch recht gut erinnern. Also da gab es schon Spannungen. Der Reinhard Pietsch, der hat damals schon so Maßstäbe gesetzt. Ich war ihm auch für seinen Anspruch an. Es war keine Spannung. Es war keine Spannung. Er war noch in einem ganz anderen Verein. Das ist so, wenn einer Fußballverein verlässt und woanders spielt. Er ging seinen Weg und wir in unseren. Und Gott sei Dank haben wir eigentlich recht schnell erkannt, welche Chancen uns der Karneval bietet. Es gab ein Schlüsselerlebnis, das uns 1972, als wir Mama Christopher Pitt aufgenommen haben, ein Tontechniker sagte, das ist für mich Zille auf Kölsch. Und weil ich nun mal das Glück habe, das Pech, wie man will, aus Berlin zu kommen, wusste ich in der 10. Sekunde, dass alle meine dicken Bände von Zille voll mit Bildern von ihm Anregungen sind für musikalische Themen. Und das Wichtigste ist, wenn Musiker auf die Bühne eigene Lieder machen, nicht unbedingt ihre Musikalität, sondern dass sie wissen, worüber sie singen. Man kann auf La La 20 Millionen Lieder singen, aber die Lieder müssen Texte haben. Die Texte müssen ein Spielfeld haben, in dem sie sich abspielen. Und da hatten wir für uns einen gefunden, was für kreative Leute einen unschätzbaren Wert hat. Wir sahen einen unbebauten Acker vor uns. Das heißt, wir konnten kreativ hingehen, wo wir wollten, ohne dass einer kam und sagte, ach, das war schon nichts da. Habe ich schon gemacht, war nicht da. Wir haben etwas gemacht, was zu der Zeit absolut neu war und was für uns dann die Möglichkeit gab, ein Lied nach dem anderen zu machen und immer Dinge zu machen, die keiner vor uns gemacht hatte. Und das war natürlich für uns ein fast berauschender Zustand. Und warum sollten wir Spannung mit einer Musik haben? War kein Anlass da. Wir müssten eigentlich nochmal einen Schritt zurück, um beim Popz zu bleiben, oder beim Popzer Menschen. Vielleicht ist auch eine bestimmte Person oder Familie mit schuld daran, dass es die Blackfist auch gegeben hat. Leider, ich habe ihn eben noch angerufen, er konnte leider nicht. Der Sohn, die Familie Luckenbach, ich nehme an, der eine oder andere von der Spitze kenne, und der alte Luckenbach, ich habe ja damals bevor ich bei den GEW-Werken war, hatte ich eine Lehre angefangen bei der Rheinischen Ziegler, der war mein Abteilungsleiter. Und der hat mich mal gebeten, zu seiner Silberhochzeit hat er einen Text angebracht. Und zu der Zeit zeigte er mir mal den Text vom Briefbucher Walzer, Mam schnappte der Pannen, und hat mich dann gefragt, ob wir den haben wollen oder möchten. Und wir haben das dann, fehlte noch die passende Musik zu, und da haben wir dann die Musik zugemacht. Und wer weiß, wenn er uns dann den Song nicht geschenkt hätte oder den Text, vielleicht wären wir nicht auf die Idee gekommen, das auf Köln so zu machen. Also an der Stelle nochmal ein herzliches Dankeschön an den Herrn Luckenbach. Ja, er ist aber nicht da, der Vater von Ronny war der Vater, der alte Luckenbach. Erin, noch mal eine Frage vielleicht, um auch nochmal das Porzer-Stellen anzusprechen. Wie lange habt ihr euch eigentlich so als Porzer-Band empfunden und wann seid ihr so, sagen wir mal, so eine richtige Kölner Formation geworden? Das werde ich wahrscheinlich anders beurteilen als die. Ja, meint ihr jetzt die Blackfist? Ja, ich weiß nicht. Blackfist ist eigentlich eine Kölner Institution, würde ich sagen. Also natürlich mit Porzer, Urgestein wie der Harry zum Beispiel, und ich bin ja nun, wie ich eben schon sagte, Köln-Prater, Köln-Ort, also Kölsch, ne? Und der Peter genauso und der Tom ja ebenso. Ja, natürlich, aber er ist ein Kölsch, muss man schon sagen. Also ich würde sagen, die Blackfist sind Kölsche Band
mit Porzer Hintergrund und Wurzeln. Amen. Dann aber noch mal eine Frage, auch aus dem Film sich ergebend. Da hieß es ja, Sie waren damals also ein hoffnungsvoller junger Oberinspektor bei der Stadt Köln. Haben Sie je in Ihrem Leben bereut, dass Sie diese Karriere bei der Stadt Köln, die Beamtenkarriere, nicht eingeschlagen haben? Das ist vielleicht doch eine nur hypothetische Frage. Ja, kann man schlecht sagen. Ich bin froh, dass ich jetzt hier sitze und eben als Beamter wäre ich schon längst pensioniert oder bald pensioniert. Ich muss sagen, es war eine schwere Entscheidung damals, weil schließlich ja, als Oberinspektor. Ja, Achso, von der Jugend, ja klar, der hat mir das ziemlich lange aufrechterhalten. Allerdings muss ich sagen, die Stadt Köln hat mir auch sehr geholfen, indem die mich 2 Jahre lang beurlaubt hatten. Erstmal 1 Jahr unter Fortfall der Dienstbezüge natürlich und ein weiteres Jahr auch unter Fortfall der Dienstbezüge. Man merkt, der Beamte steckt dort drin, ne? Für Grundsatzfragen der Verwaltungsstruktur stand ich ja kurz vor der Beförderung zum Amtmann, du weißt, was das heißt. Ne? Aber da war schon eine schwere Entscheidung für mich, muss ich ehrlich sagen. Und, aber durch diese Beurlaubung durch die Stadt Köln hatte ich natürlich immer die Chance gehabt, wenn es dann schief gegangen wäre, hatte ich mir so Hintertürchen offen gehalten. Da muss ich der Stadt Köln heute noch danken für. Und dadurch hat sich dazu entwickelt und später, als dann Blacklist eigentlich ganz gut verlief, muss ich sagen, sind wir nicht verhungert, ne? Als Blacklist, als Beamter. Der ist mal nicht verhungert. Bei mir war das ziemlich ähnlich. Hier bei der GEW möchte ich auch mich nochmal bedanken im Nachhinein. Zu der damaligen Zeit, es gab keine Halbtagsjobs, das war noch ein Fulltime-Job, war Arbeitslosigkeit, war ein Fremdwort im Grunde. So, ich war einer, wenn ich richtig Erinnerung habe, Friedhelm kann es verbessern, einer der ersten, wo mein Chef, der Herr Otto, der Hermann Otto, es durchgesetzt hat, dass ich bei der GEW einen Halbtagsjob bekam, weil ich wollte genau wie Bemüht noch nicht kündigen. Ich habe dann immer wieder Türchen offen gehalten und habe bis 75 weitergearbeitet, also 5 Jahre, auch 5 Jahre lang keinen Urlaub gemacht und nichts, weil das ging alles drauf, Schallplattenaufnahme, Fernsehen und. So, und dann, irgendwann ging es einfach nicht mehr, wie dann auch rauskam in dem Interview, wenn man nachts um 3 Uhr dann nach Hause kommt, im Karneval, muss dann morgens um 7 Uhr da, und dann ein Kundenzentrum und sieht komisch aus, wenn die Leute reinkommen. Dann, also man selbst sieht komisch aus. Und der Herr Otto hat es tatsächlich mit Hilfe von, weiß ich, welchen Gewerkschaftsleuten oder hinbekommen, dass ich als erster einen Halbtagsjob bei den GEW bekam. Aber trotzdem hätte nichts genützt. Irgendwann musste viel die Entscheidung. Aber wie gesagt, ich eine vor ihm, Befürworter war der Letzte. War ja auch Beamte, ist noch etwas höher wie. Ist was mehr. Dieser Job hier, da war ich direkt hier in der Goethestraße, ein paar Meter weiter. Wenn ich dann der Arbeit mit Friedhelm schon gemacht hatte, so noch mit das war ein bisschen Zeit, dann wurde auch schon mal der ein oder andere Blacklist-Arbeit erledigt. Ich möchte mal sagen, so einen Text mal geschrieben oder so. Und eine Situation, da will ich noch ganz genau, werde ich auch nie vergessen, muss mit dem Herrn Otto, meinem Chef, auch dankbar für sein. Es ging um den Text von Malosse und Lom in Köln, der war im Prinzip fertig, soweit. Mir fehlte ein Berg. Ich wusste in der Berge in Köln, ich komme nicht aus Köln, aber ja so in der Berge in Köln kenne, ne? Aber, so, und dann kommt der Otto mit der Unterschriftsmappe aus seinem Büro. Ich sage, Herr Otto, ich hätte da mal eine Frage. Na bitte, kennen Sie einen Berg in Köln? Da schaut er mich ganz blöd an. Wie Berg? Ja, ich sage, ein Berg. Überlegst du kurz, der Monte Clamott. Ich sage, was ist das dann? Kennen Sie den nicht? Ne, sag ich. Der Monte Clamott ist so eine Hügel, wo die ganzen Kriegsreste unbeschützt worden sind, Trupp und fertig. Und dann hat der im Winter jetzt ein Schnee noch mit Rodeln. Das ist der Kölsche Berg, der Monte Clamott. Und diesen Monte Clamott, den habe ich dann auch in den Text von Malosse und Lom in Köln eingebaut. Und mein Arbeitskollege Franz Stahl, der war Pianeur in Lammel in der Kirche. Ich konnte ja keine Noten, kann ja heute noch keine Noten. Ich habe mir nur für gesungen und dann hat er sich das aufgeschrieben. Also so ist auch schon Blacklist-Geschichte im Büro der GEW geschrieben worden. Das kann man so sagen. Ja. Jetzt ist der Wolfgang Weber aber dran, der ein wenig kurz gekommen ist. Das hängt aber einfach damit zusammen. Nein, die sind nicht nur stimmgewaltig, die sind auch wortgewaltig, wie wir heute gehört haben.
klar, meine Herren, das war Bisschen eine... satt geworden Das war eine nette Runde heute Abend. Wir haben zwar ein bisschen improvisiert hier mit der Technik, auch hier in der Ecke, aber ich glaube, das hat ganz gut funktioniert, wenn es dem Publikum gefallen haben sollte. Und Ja. Ich bedanke mich mal ganz kurz bei Walter Schulz, die Ausstellung der wunderbaren Fotos, was der alles zusammen hat an alten Fotos, da muss ich gleich auch noch selber nochmal vorbei, die habe ich alle Jahre. Herzlichen Dank, das ist eine Wahnsinnsarbeit und dann, aber später, dann können die Leute von Rundjahr machen nochmal, oder? Ne? Ja, schön. Herzlichen Dank. Also.